So, da hinten haben wir noch so en Herrn. Da is er, gleich hot's en. Gut, gut. Eben nicht. Da war er en Tick schneller. So. Noch ein TRE übrig, Fisher. Ich werde ihn finden. Noch ein TRE. Ich hoff, den finden mer. Und ich hoff, wir haben keinen übersehen. Aber normal nicht. Man stolpert ja fast richtig drüber. So, ich tät sagen, wir gehen nochmal ein Stockwerk tiefer. Und steigen da wieder vom Fenster aus. Was ist das? Ach du Scheiße. Geh bloß weg. Was gibt's da? Nix. Ja, wie kommen wir denn wieder oben? Das machen wir jetzt einmal aus, weil mich das stört. Was ist mit dem Licht los? Ja, ich glaub, von Fahnenstange zu Fahnenstange schwingen wird nix. Wir sind ja nicht der Prinz von Persia. Hier ist nichts. Naja, aber Nachsehen schadet nie. Aber irgendwie müssen wir da springen. Ich tu's einmal da hinten. Hier unten sind wir. So, Gegner seh ich zwei. Okay, alle Mann zurück. Ich glaub, mit Kopfschüssen wird das ein bissel kompliziert. Wenn der da Ding hat. Einen Helm auf. Pass auf, da hinten wartet einer, gell? Jetzt werden wir mal das machen. War vielleicht nicht ganz so genau. Müssen wir ein bissel genauer werfen. Vielleicht ein bissel tiefer. Ja, zumindest wissen, dass wir da sind. Geht irgendwo in Deckung. Alter, die Dinger sind lästig, oder? Die kann man nicht runterschießen. Deine Kampfstiefel glänzen ja. Ja, wir sollten vielleicht nicht mit Krawall weitermachen. Ich glaub, da kommen wir nicht ans Ziel. Deine Kampfstiefel glänzen ja richtig. Du kannst dich nicht ewig verstecken. Des Ding kimmt. Nichts. Verdammt. Beschuss! Runter mit euch! Na, leck mich doch am Arsch. Ich habe da was gesehen. Oida, is des kompliziert. Des gibt's ja gar net. Bloß weg hier. Geht in Deckung! Und wir brauchen jetzt dringend e Medikit, jetzt hammer's auf die brachiale Art gemacht. Denn wir haben ja, hammer bisher noch net hergenommen, e Schrotflinten drin. Also in unserm Gewehr drin. Dafür hammer ja diesmal net unsern Multiwerfer. Was war des jetzt? Gut gemacht, Sam. Es kann nie schaden, noch eine Verbindung ins NKA-Kommandonetzwerk zu haben. Eben. Medikit, ah, des is gut. Des trifft sich ganz gut. Halt, gleich nochmal. Jetzt sind wir nämlich wieder vollständig geheilt. Oh oh. Jetzt hau's ab. So, und wir können Blendgranate. Ich hoff, es kommen keine Gegner. Oh, da is so hell. Da sehen wir sonst nix mehr. Ja, Moment einmal, das is doch ein Teil vom Flugzeug. Wo schau her? Das is die Frage, links oder rechts? Nach rechts müssen wir. Da is nämlich das, ja, das Hinterteil. Da stehen wir nämlich direkt davor. Kugelsicher. Ja, selbstverständlich, dass uns der sieht. So, jetzt sind wir bei dem Flugzeugwrack. Das Flugzeug ist zu stark beschädigt, um die Daten retten zu können. Du musst dich zurückziehen und das Ziel für einen Luftangriff markieren. Nutze das Gebäude am Ende der Straße, um dir einen besseren Ausgangspunkt zu verschaffen. Lass mich zuerst die Piloten in Sicherheit bringen. Wir haben nicht viel Zeit. Ein Bergungsteam der nordkoreanischen Armee ist auf dem Weg zum Wrack. Befiehlst du mir etwa, diese Jungs hier zurückzulassen und einen Luftangriff anzufordern? Ich sage dir nur, wie das Missionsziel aussieht. Ich vertraue darauf, dass du es erfüllst. Du hast deine Befehle. Ja, wir haben auf jeden Fall unsere Befehle. Aber dennoch müssen wir uns um unsere Kameraden kümmern. Oder? Ja, is er net tot. Ja, dann is ja egal. Wenn se tot sind. Ich hätt gemeint, dass sie noch leben, dann hätt mer's ja noch retten können, aber wenn se tot sind, mein Gott. Wir sollten, wenn das Licht weg is. Was is denn eigentlich das für Licht? Oder nicht? Wie hell is da heraußen? Auf jeden Fall so hell, dass uns der sieht. Hey, Freund. Ja, sieht uns ja immer noch. Du solltest das Wrack mit deinem EEV vom Dach dieses Gebäudes aus markieren können. Verstanden. Ja, wartet einmal, ich bin doch noch gar nicht ummert. So schnell geht's aa nicht, wir haben ja da ständig Probleme. Flugzeug visieren. Moment. Gott, vergib mir. Achtung, Fisher. Nighthawk im Anflug. Warte auf weitere Anweisungen. Verstanden. Ziel ist markiert. Paperboy, hier spricht Postman. Ich sehe Ihr Signal. Markierung fortsetzen. Verstanden, Postman. Und los. Das Paket ist unterwegs, Paperboy. Sichtkontakt mit Paket bestätigt, Postman. Viel Glück noch.